Und Bert hat einen sehr schönen Song geschrieben, den ich schon voriges Jahr irgendwann mal gehört habe. Und er sagte, ah, da weiß ich nicht, was ich damit anfangen soll. Und ich habe ihm gesagt, Mensch, das musst du doch aufnehmen, das ist so ein tolles Lied. Und dann hat er das mit Joshua zusammen aufgenommen und er hat mir das geschickt. Und ich war total hin und weg von dem Song. Und ja, dann habe ich gedacht, okay, das ist wieder in dieser Niederländischen oder Groninger Geheimsprache, diesmal in Niederländisch, versteht doch keiner. Das sind ja nur so eine Handvoll Leute, die das können. 18 Millionen Euro. Und das muss man doch irgendwie auch mal einem deutschen Publikum nahe bringen. Da habe ich das nicht ins Plattdeutsche, sondern ins Hochdeutsche übertragen. Und noch eine Strophe dazu, weil ich fand den ein bisschen zu kurz, den Song. Ich habe noch eine Strophe dazu gedichtet. Und Bernd erzählt uns mal die Geschichte, wie das entstanden ist, dieses Lied. Ja, ich kannte ein Mädchen, ein schönes Mädchen. Und die war ein Model. Und die hat auf die Straße gelaufen, wenn sie 14, 15 Jahre alt war. Und hat ein Typ gesagt, du sollst Model werden. Und er hat ihr einen Kontrakt gegeben. Und die ist über die ganze Welt geflogen, um zu modeln, wie das geht. Und einen Tag hat sie, wenn sie ins Flugzeug nach Amerika saß, dachte ich, das ist gar kein gutes Leben. Und ich würde etwas anderes machen. Und jetzt ist sie so eine Sozialarbeiterin geworden. Mit nicht viel Geld, aber sehr glücklich. Und sie macht wichtige Arbeit. Models soll es ja auch geben, aber wichtig sind sie nicht richtig. Und darüber geht das Lied. Und das ist ja auch geben. Um, über den Wolken, lange Beine in der Businessplan. Müde, doch du kannst nicht schlafen. Immer Hunger, nur fein klar. Geh nach oben, Rücken gerade strahlen. Du musst das hier mit Einsamkeit bezahlen. Im Himmel, über Hamburg und New Haven, weißt du, so wie jetzt soll nicht dein Leben sein. Oh, vergangen ein paar Tage, da warst du noch ein großes dünnes Kind. Unbekannt, noch nicht unzufrieden. Du fragst dich, wohin die schönen Tage sind. Geh nach oben, du kannst nicht schlafen, so wie jetzt soll nicht dein Leben sein. Und nun an lässt du dich nicht mehr benutzen. Das Ganze hier ist nicht mehr deine Welt. Du lässt nicht mehr die anderen für dich planen. Du machst ab jetzt nur das, was dir gefällt. Geh nach oben, Rücken gerade strahlen. Geh nach oben, Rücken gerade strahlen. Du bist nicht mehr mit Einsamkeit bezahlen. Im Himmel, über Hamburg und New Haven, weißt du, so wie jetzt soll nicht dein Leben sein. Soll nicht dein Leben sein, soll nicht dein Leben sein, soll nicht dein Leben sein. Ja, jetzt müssen wir nochmal über...